Lektion 1: Entdeckungsreise in die Buchhandlung. Ich habe den ganzen Vormittag damit verbracht, in der Philosophieabteilung der Bibliothek zu stöbern. Das muss ich mir mal ansehen. Ich habe vor kurzem eine große Buchhandelskette in der Innenstadt entdeckt. Große Ketten sind zwar praktisch, aber ich bevorzuge die Atmosphäre eines kleinen, unabhängigen Ladens. Es gibt einen Trend hin zur Unterstützung lokaler Unternehmen anstelle globaler Konzerne. Es ist umstritten, ob physische Bücher den Aufstieg digitaler Lesegeräte überleben werden. Der Hype um E-Reader ist beträchtlich, aber viele schätzen nach wie vor das haptische Erlebnis. Ich kann mich viel besser konzentrieren, wenn ich eine gedruckte Seite lese. Ich habe vor kurzem mit einigen Kollegen aus dem Büro einen Buchclub gegründet. Das ist eine wunderbare Möglichkeit, sich gleichzeitig intellektuell zu unterhalten und Kontakte zu knüpfen. Haben Sie Empfehlungen für historische Romane? Ich würde Ihnen das neueste Werk dieses preisgekrönten Autors aus Großbritannien empfehlen. Ich habe gehört, dass die Handlung recht komplex ist und kontroverse Themen behandelt. Es bietet einen faszinierenden Einblick in die sozialen Dynamiken des viktorianischen Zeitalters. Ich werde bei meinem nächsten Besuch in der Buchhandlung nach einem Exemplar dieses Buches Ausschau halten. Wir sollten in Erwägung ziehen, gemeinsam den Wochenendbüchermarkt im Stadthafen zu besuchen. Das klingt nach einer hervorragenden Gelegenheit, seltene und vergriffene Ausgaben zu finden. Ich werde den Wetterbericht prüfen, um sicherzustellen, dass es ein geeigneter Tag für einen Freiluftmarkt ist. Ich hoffe, dort Inspiration für meine eigenen kreativen Schreibprojekte zu finden. Ich bin zuversichtlich, dass Sie viele interessante Themen für Ihre Geschichten finden werden. Lektion 2: Öffentlicher Auftritt. Die Bedeutung von Händels Kompositionen für die Barockzeit kann nicht hoch genug eingeschätzt werden. Seine Proben wurden von den Lokalzeitungen in London des 18. Jahrhunderts als berichtenswert angesehen. Das ist faszinierend. Es zeigt, wie sehr die Öffentlichkeit schon damals die hohe Kunst schätzte. Der Messias wurde erstmals öffentlich in Dublin im Rahmen eines Benefizkonzerts aufgeführt. Die Erforschung der sozialen Kontexte dieser Uraufführungen ist ein aktuelles Thema in der Musikwissenschaft. Manche Kritiker finden den Hype um seine Opern heutzutage etwas übertrieben. Das ist eine umstrittene Ansicht, aber seine Chorwerke werden nach wie vor weltweit gefeiert. Glauben Sie, dass das moderne Publikum die Komplexität seiner Musik wirklich zu schätzen weiß? Ich glaube, dass eine gut inszenierte Aufführung Menschen jeder Generation ansprechen kann. Ich lerne gerade, eine seiner Klaviersuiten auf dem Cembalo zu spielen. Das erfordert ein hohes Maß an technischer Präzision und historischem Verständnis. Es ist ein schwer zu meisterndes Instrument, aber der Klang ist bemerkenswert authentisch. Ich beabsichtige, heute Abend die Aufführung der Wassermusik im Konzertsaal zu besuchen. Ich habe gehört, dass der Dirigent für seine sehr traditionelle Interpretation bekannt ist. Ich bevorzuge einen klassischen Ansatz gegenüber den experimentelleren modernen Arrangements. Ich werde mich Ihnen anschließen, falls an der Abendkasse noch Karten erhältlich sind. Ich glaube, ich kann über die Musikabteilung der Universität einen Rabatt bekommen. Das wäre ein wunderbarer Abschluss unserer intensiven Studienwoche. Ich freue mich darauf, nach dem letzten Satz Ihre Gedanken zur Aufführung zu hören. Lektion 3: Frühe Bildung. Ich erinnerte mich an meine ersten Erfahrungen mit organisiertem Sport in der Grundschule.
In ihrer Tanzschule lernte Julie schon als Kleinkind Ballett und Stepptanz von ihrer Tante Joanne Morris. Das ist ein sehr früher Start für ein so anspruchsvolles und diszipliniertes künstlerisches Betätigungsfeld. Es liegt heutzutage im Trend, dass Eltern ihre Kinder schon in jungen Jahren in Spezialkurse anmelden. Manche Kinderpsychologen halten den Hype um die frühe Spezialisierung für kontrovers. Sie argumentieren, dass Kinder die Freiheit haben sollten, viele verschiedene Interessen zu erkunden. Ich stimme zu, ein breites Spektrum an Fähigkeiten ist oft besser als eine enge Spezialisierung. Haben Sie als Kind an künstlerischen Aktivitäten teilgenommen? Ich habe einmal Kurs besucht, obwohl ich fürchte, dass ich nicht viel natürliches Talent besitze. Für ein Kind ist der Schöpfungsprozess wichtiger als das Endergebnis. In diesem Kurs habe ich sehr viel über Geduld und die Bedeutung von Übung gelernt. Glauben Sie, dass die Technologie diese traditionellen Formen der frühkindlichen Bildung ersetzt? Viele Kinder lernen heutzutage den Umgang mit Tablets, bevor sie den richtigen Umgang mit einem Pinsel beherrschen. Das ist eine umstrittene Umstellung, die die Entwicklung der Feinmotorik beeinträchtigen könnte. Wir müssen dafür sorgen, dass ein Gleichgewicht zwischen digitalem und physischem Spiel gewahrt bleibt. Ich habe vor, meinem jüngeren Bruder in den Sommerferien das Schachspielen beizubringen. Das ist eine hervorragende Möglichkeit, seine Fähigkeiten zum kritischen Denken und zur strategischen Planung zu entwickeln. Ich hoffe, er hat die Geduld, die Regeln und die verschiedenen Strategien zu erlernen. Ich bin mir sicher, dass ihm die Herausforderung Spaß machen wird, wenn Sie den Unterricht ansprechend und unterhaltsam gestalten. Lektion 4: Unterschiedliche Geschmäcker. Mir fällt es schwer, die Intention hinter dieser speziellen Farbanordnung zu verstehen. Ich finde es ehrlich gesagt zu aufdringlich. Die Intensität des Rots ist ziemlich aggressiv. Verstanden. Wir haben alle unterschiedliche Geschmäcker, wenn es um zeitgenössische abstrakte Kunst geht. Es gibt derzeit eine viel diskutierte Frage nach dem Wert der Kunst, der es an einem klaren Thema mangelt. Manche Leute finden den Hype um diese teuren Stücke völlig ungerechtfertigt. Es ist ein umstrittenes Thema, ob das Prästige des Künstlers die Qualität des Werkes bestimmt. Ich bevorzuge Kunst, die ein hohes Maß an technischem Können und eine realistische Darstellung erfordert. Ich mag Kunst, die eine starke emotionale Reaktion hervorruft, auch wenn sie nicht konventionell schön ist. Glauben Sie, dass dieses Gemälde in einem kleineren, häuslichen Rahmen besser zur Geltung kommen würde? Ich glaube, es brauche einen großen öffentlichen Raum, damit man es richtig genießen kann, ohne sich eingeengt zu fühlen. Ich werde nun in die nächste Galerie gehen, um die Sammlung klassischer Landschaftsfotografien zu sehen. Ich schließe mich Ihnen an, da ich die Fotografie als ein sehr ehrliches und fesselndes Medium empfinde. Es ist faszinierend, wie unterschiedliche Menschen dasselbe Bild auf so einzigartige Weise wahrnehmen können. Das ist die Schönheit der menschlichen Erfahrung und unserer vielfältigen kulturellen Perspektiven. Ich bin froh, dass wir die Möglichkeit haben, unsere Meinungen auszutauschen, auch wenn wir unterschiedlicher Meinung sind. Ein ehrlicher Dialog macht einen Galeriebesuch erst zu einem wirklich intellektuell anregenden Erlebnis. Ich stimme zu, es stellt unsere Annahmen in Frage und erweitert unser Verständnis der Welt. Lasst uns den Skulpturengarten aufsuchen. Ich habe gehört, dass es dort heute Nachmittag sehr friedlich ist. Ich glaube, ein Spaziergang durch den Garten wäre ein perfekter Abschluss unseres Besuchs. Lektion 5: Tipps zum Rucksackreißen. Du hast eine großartige Route für deine erste Soloreise ins Ausland gewählt, Anna. Ich plane eine Rucksackreise,
Haben Sie irgendwelche Tipps für einen unerfahrenen Reisenden? Das klingt spannend. Wo planen Sie, Ihre Continental-Expedition zu beginnen? Ich werde meine Reise in Peru beginnen, um die alten Ruinen des Inka-Reiches zu besichtigen. Sie müssen sich auf die körperlichen Herausforderungen des Wanderns in großen Höhen vorbereiten. Es gibt einen Trend hin zum Slow Travel, bei dem man länger an weniger Orten verweilt. Ich kann diese Vorgehensweise wärmstens empfehlen, da sie ein tieferes Eintauchen in die Kultur ermöglicht. Manche Reisende empfinden den Hype um beliebte Sehenswürdigkeiten als etwas enttäuschend. Es mag umstritten sein, aber manchmal findet man die authentischsten Erlebnisse abseits der ausgetretenen Pfade. Ich mache mir Sorgen um die Sicherheit beim Aufenthalt in großen Hostels mit vielen anderen Menschen. Sie sollten stets ein hochwertiges Vorhängeschloss verwenden und Ihre wertvollsten Gegenstände bei sich tragen. Ich werde auch eine gedruckte Karte mitführen, falls meine elektronischen Geräte in abgelegenen Gebieten ausfallen. Das ist eine sehr kluge Vorsichtsmaßnahme. In der Wildnis ist Technologie nicht immer zuverlässig. Meinst du, ich sollte mehr als nur grundlegende Redewendungen in der Landessprache lernen? Wer sich einfach unterhalten kann, dem öffnen sich viele Türen und erwirbt sich Respekt. Ich werde in den nächsten 3 Monaten, bevor ich abreise, jeden Tag mein Spanisch üben. Wenn Sie möchten, kann ich Ihnen während unserer wöchentlichen Treffen bei der Aussprache helfen. Das wäre eine wunderbare Hilfe. Ich bin Ihnen sehr dankbar für Ihre Unterstützung und Anleitung. Es ist mir eine Freude, einem Mitreisenden bei der Vorbereitung auf ein so bedeutendes Abenteuer behilflich zu sein. Lektion 6: Winterwartung. Die Schneemenge hat sich in den letzten Stunden bemerkenswert schnell angesammelt. Bei starkem Schneefall müssen die Straßen aus Sicherheitsgründen sofort geräumt werden. Ich kann die schweren Baumaschinen auf der Hauptstraße in der Nähe unserer Wohnung hören. Die Stadtverwaltung sorgt in den sozialen Medien für Aufsehen mit ihrer schnellen Reaktion auf den Sturm. Manche Anwohner finden den Hype um Winternotfälle etwas übertrieben. Es ist eine umstrittene Frage, ob die Stadt zu viel Geld für Salz und Ausrüstung ausgibt. Die Verhinderung von Unfällen und die Gewährleistung des Betriebs des öffentlichen Nahverkehrs sind jedoch eine unverzichtbare Aufgabe. Ich muss den Gehweg vor unserem Gebäude freischaufeln, bevor sich Eis bildet. Ich werde Ihnen helfen, da das Gewicht des nassen Schnees allein nur schwer zu bewegen ist. Wir müssen außerdem darauf achten, die Bereiche zu meiden, in denen sich große Eiszapfen auf dem Dach gebildet haben. Diese können für Fußgänger, die in der Nähe der Mauern gehen, sehr gefährlich sein. Glauben Sie, dass die örtlichen Schulen für den Rest der Woche geschlossen bleiben? Das hängt davon ab, wie schnell die Nebenstraßen von den Instandhaltungstrupps geräumt werden können. Ich hoffe, die Stromversorgung bleibt während dieses Schneesturms die ganze Nacht über stabil. Wir sollten Taschenlampen und zusätzliche Decken bereithalten, nur für den Fall eines Stromausfalls. Das ist eine vernünftige Vorsichtsmaßnahme. Ich werde jetzt die Batterien im Notfallsit überprüfen. Ich werde damit beginnen, den Weg zur Haustür frei zu machen, damit wir bei Bedarf sicher hinausgehen können. Bitte ziehen Sie einen dicken Mantel und Handschuhe an, der die Temperatur rapide sinkt. Ich bin gut auf die Kälte vorbereitet. Wir werden die Aufgabe in kürzester Zeit erledigen. Lektion 7: Lebensmittellogistik. Bevor ich nach Hause zurückkehre, muss ich noch auf dem Markt vorbeischauen, um mein Abendessen vorzubereiten. Klar, ich könnte auch ein paar Lebensmittel gebrauchen. Wo kaufst du normalerweise dein Bioobst und Gemüse? Ich besuche regelmäßig den örtlichen Bauernmarkt an der Ecke der Fifth Street.
Ich habe gehört, dass Ihre Auswahl an saisonalem Gemüse derzeit bei den lokalen Küchen im Trend liegt. Tatsächlich argumentieren einige Kritiker, dass ihre Preise in der Nachbarschaft zu einem kontroversen Thema geworden sind. Die Hilfe um regional erzeugte Lebensmittel rechtfertigt für viele Verbraucher oft die höheren Kosten. Ich finde, die Qualität übertrifft bei weitem das, was in den größeren Supermärkten erhältlich ist. Glauben Sie, dass die Supermarktketten ihre Preise letztendlich senken werden, um wettbewerbsfähig zu bleiben? Das ist unwahrscheinlich, da ihr Geschäftsmodell auf großflächigem Vertrieb und nicht auf lokaler Frische beruht. Ich werde Sie heute begleiten und nachsehen, ob Sie frisches Basilikum für meine Pastasauce haben. Sie halten in der Regel einen reichhaltigen Vorrat an Kräutern in der Nähe des Eingangs des Pavillons bereit. Ausgezeichnet. Ich muss auch noch handwerklich hergestelltes Brot für das Mittagessen im Büro morgen kaufen. Sie haben einen prächtigen Bäckereistand, der traditionelle Sauerteig-Fermentationsmethoden anwendet. Das klingt perfekt. Ich bevorzuge Brot ohne künstliche Konservierungsstoffe. Wir sollten vor dem abendlichen Ansturm ankommen, um sicherzustellen, dass die besten Artikel noch verfügbar sind. Ich stimme zu. Die beliebtesten Stände sind meist sehr schnell ausverkauft. Lasst uns zum Parkplatz gehen, damit wir abfahren können, bevor der Verkehr zunimmt. Ich schätze die Empfehlung, da ich schon länger nach einer besseren Quelle für frische Zutaten suche. Es ist mir eine Freude, meine Erkenntnisse mit einem anderen Liebhaber hochwertiger kulinarischer Produkte zu teilen. Lektion 8: Karrierewege. Sie besitzen ein bemerkenswertes Talent für Sprachen und eine echte Leidenschaft für internationale Entdeckungen. Ich überlege, ob ich eine Karriere als Stewardess oder Reiseverkehrskauffrau anstreben soll. Das sind hervorragende Optionen, aber mit Ihrem akademischen Hintergrund könnten Sie auch Lehrer werden. Ich habe auch über Fotografie nachgedacht, da es mir Freude bereitet, das Wesen verschiedener Kulturen einzufangen. Als professioneller Fotograf könnten Sie Ihre künstlerische Vision mit Ihrer Reiselust verbinden. Derzeit besteht eine große Nachfrage nach digitalen Content-Erstellern, die globale Erlebnisse dokumentieren können. Es ist umstritten, ob man einem sicheren Gehalt den Vorrang geben oder einer kreativen Leidenschaft folgen sollte. Um das Konzept der digitalen Nomaden wird viel Aufhebens gemacht, doch es erfordert immense Selbstdisziplin. Wenn Sie sich für den Lehrerberuf entscheiden, könnten Sie an internationalen Schulen in verschiedenen Ländern arbeiten. Das würde mir die von mir gewünschte Stabilität bieten und mir gleichzeitig ermöglichen, neue Umgebungen kennenzulernen. Sie könnten sich auch darauf spezialisieren, Englischlernenden in nicht-englischsprachigen Regionen Englisch beizubringen. Das ist ein sehr edler Beruf, der eine bessere globale Kommunikation und ein besseres Verständnis ermöglicht. Haben Sie recherchiert, welche spezifischen Zertifizierungen für eine solch spezialisierte Lehrtätigkeit erforderlich sind? Ich informiere mich derzeit über die verschiedenen Programme, die international anerkannte Qualifikationen anbieten. Ich bin überzeugt, dass Ihre empathische Art Sie zu einer hervorragenden Erzieherin für junge Schüler machen würde. Danke, John. Deine Ermutigung hilft mir, meine umfangreiche Liste an Möglichkeiten einzugrenzen. Sie sollten einen Weg wählen, der sowohl Ihren beruflichen Zielen als auch Ihren persönlichen Werten entspricht. Ich werde eine endgültige Entscheidung treffen, nachdem ich mein Praktikum beim Tourismusbüro abgeschlossen habe. Das ist eine sehr kluge Art, praktische Einblicke zu gewinnen, bevor man sich für eine lebenslange Karriere entscheidet. Lektion 9: Historische Reisen. Es ist faszinierend zu beobachten, wie eine Person von solch immensem Reichtum ihre Zeit so effektiv einteilte.
Trotz seiner geschäftlichen Verpflichtungen fand Pellet regelmäßig Zeit für Tourneen durch England und Europa. Seine Tagebücher zeigen, dass er kulturelle Bereicherung ebenso sehr schätzte wie seinen finanziellen Erfolg. Es war damals gängige Praxis unter der Elite, eine Grand Tour durch den Kontinent zu unternehmen. Um den pädagogischen Nutzen eines Besuchs der antiken Ruinen in Italien wurde viel Aufhebens gemacht. Es ist weiterhin umstritten, inwieweit dieser Reichtum durch ethische Geschäftspraktiken erworben wurde. Tatsächlich offenbaren historische Aufzeichnungen oft eine komplexe Mischung aus Ehrgeiz und gesellschaftlichem Einfluss. Er schien besonders angetan von den Architekturstilen zu sein, die er während seines Aufenthalts in London kennenlernte. Diese Einflüsse sind deutlich im Design des Anwesens erkennbar, das er nach seiner Rückkehr errichten ließ. Glauben Sie, dass seine häufigen Reisen den täglichen Betrieb seiner verschiedenen Unternehmen behindert haben? Im Gegenteil, seine Korrespondenz lässt vermuten, dass er seine Reisen nutzte, um neue internationale Partnerschaften aufzubauen. Für jemanden, der 19 Jahrhundert lebte, war das ein sehr moderner Ansatz zur Netzwerkbildung. Er war ein Visionär, der verstand, dass globale Verbindungen der Schlüssel zu nachhaltigem Wachstum sind. Seine Beschreibungen der frühen Eisenbahnsysteme in Europa finde ich besonders aufschlussreich. Er war einer der ersten privaten Investoren, der das revolutionäre Potenzial der Dampfkraft erkannte. Im nächsten Abschnitt der Ausstellung sollten wir seine Rolle als Förderer der Künste hervorheben. Ich werde den Text für die Schautafeln so verfassen, dass er seine vielfältigen Beiträge zur Gesellschaft widerspiegelt. Ich bin sicher, dass unsere Besucher seine Lebensgeschichte als äußerst fesselnd und lehrreich empfinden werden. Es liegt in unserer Verantwortung, ein ausgewogenes Bild einer so einflussreichen historischen Persönlichkeit zu vermitteln. Lektion 10: Produkteinführung. Das finale Duftprofil ist von bemerkenswerter Raffinesse und erfüllt alle unsere Qualitätsstandards. Ich stimme zu, die Noten von Sandelholz und Zitrusfrüchten bieten ein ganz besonderes Sinneserlebnis. Nachdem die Produktionsphase nun abgeschlossen ist, legen wir den endgültigen Preis für den Einzelhandel fest. Wir sollten die Werbekampagne heute auch auf all unseren Social-Media-Plattformen starten. Bei der jüngeren Bevölkerungsgruppe ist ein Trend zu handgefertigten Parfüms zu beobachten. Manche Kritiker halten den Hype um Parfüms in limitierter Auflage für eine umstrittene Marketingtaktik. Exklusivität weckt jedoch häufig das Interesse der Verbraucher und erhöht den wahrgenommenen Wert der Marke. Ich habe die Werbevideos vorbereitet, die unseren Einsatz natürlicher und nachhaltiger Inhaltsstoffe hervorheben. Das ist ein wesentlicher Bestandteil unserer Markenidentität, der bei modernen Konsumenten Anklang findet. Sind Sie der Meinung, dass wir den ersten 100 Kunden einen Einführungsrabatt anbieten sollten? Eine kurze Werbephase wäre eine hervorragende Möglichkeit, um erste Aufmerksamkeit und positive Rezensionen zu generieren. Ich werde unsere Website umgehend aktualisieren, um die neuen Preise und das spezielle Einführungsangebot wieder zu spiegeln. Wir müssen uns außerdem mit den von uns ausgewählten Influencern abstimmen, um sicherzustellen, dass ihre Beiträge synchronisiert sind. Ich habe Ihnen bereits die finalen Pressemappen und die spezifischen Hashtags für die Kampagne zugesandt. Ausgezeichnet. Die Abstimmung unserer Botschaft ist für einen erfolgreichen Markteintritt von entscheidender Bedeutung. Ich bin ziemlich nervös, aber gleichzeitig sehr gespannt auf die öffentliche Reaktion auf unsere harte Arbeit. Wir haben gründliche Marktforschung betrieben und ich bin vom Erfolg dieses Duftes überzeugt. Lassen Sie uns die Engagement-Kennzahlen während der ersten 24 Stunden nach dem Start genau beobachten.
Ich werde Ihnen bis morgen früh einen detaillierten Analysebericht zukommen lassen, um unseren Fortschritt zu bewerten. Lektion 11: Zahnhygiene. Sie haben Ihre Zahngesundheit seit Ihrem letzten Besuch in dieser Klinik sehr gut erhalten. Die Dentalhygienikerin benutzte ein Spezialinstrument, trug dann etwas Politur auf meine Zähne auf und begann mit der Reinigung. Als sie fertig war, sagte sie mir, ich solle in eine Schüssel spucken und mit einer Fluoridlösung nachspülen. Meine Zähne fühlen sich jetzt, nachdem der Zahnbelag entfernt wurde, bemerkenswert glatt und sauber an. Es gibt eine viel diskutierte Frage zur Wirksamkeit verschiedener Arten von elektrischen Zahnbürsten. Manche Leute finden den Hypo-Aufhellungsprodukte mit Aktivkohle ziemlich kontrovers. Ich rate zur Vorsicht, da einige dieser Produkte zu abrasiv für Ihren Zahnschmelz sein können. Ich werde weiterhin eine Zahnbürste mit weichen Borsten und eine fluoridhaltige Zahnpasta verwenden. Das ist die effektivste Methode, um Karies und Zahnfleischerkrankungen vorzubeugen. Wie oft empfehlen Sie mir, zur professionellen Reinigung und Untersuchung wiederzukommen? Für die meisten Patienten ist ein Besuch alle 6 Monate ausreichend, um eine optimale Mundgesundheit zu erhalten. Ich werde meinen nächsten Termin mit der Rezeptionistin vereinbaren, bevor ich heute gehe. Bitte denken Sie auch daran, täglich Zahnseide zu benutzen, um die Stellen zu erreichen, die mit der Zahnbürste nicht zugänglich sind. Ich finde es schwierig, die Verwendung von Zahnseide beizubehalten, aber ich verstehe ihre Wichtigkeit. Es ist ein geringer Zeitaufwand, der viele komplexe Zahnprobleme in der Zukunft verhindert. Ich bedanke mich für Ihre ausführliche Erklärung und die professionelle Betreuung, die ich heute erhalten habe. Mein Ziel ist es, sicherzustellen, dass sich jeder Patient während seines Besuchs wohl und gut informiert fühlt. Ich fühle mich jetzt, nach der abgeschlossenen Zahnreinigung, viel selbstbewusster, was mein Lächeln angeht. Das freut mich zu hören. Wir sehen uns in 6 Monaten zu Ihrer nächsten Kontrolluntersuchung wieder. Lektion 12: Architektonische Genehmigung. Dieses Bauwerk ist zweifellos ein kühnes Statement für zeitgenössische Gestaltungsprinzipien und Materialien. Viele von uns haben den Eindruck gewonnen, dass Architekten dazu neigen, Häuser so zu entwerfen, dass sie die Zustimmung ihrer Architektenkollegen finden. Das ist eine sehr aufschlussreiche Beobachtung. Das Streben nach beruflichem Prestige hat oft Vorrang vor dem funktionalen Nutzen. Es ist ein kontroverses Thema, ob ein Zuhause ein Kunstwerk oder ein praktischer Wohnraum sein sollte. Um minimalistische Ästhetik wird viel Aufhebens gemacht, doch sie kann manchmal kalt und abweisend wirken. Ein aktueller Trend in der Branche konzentriert sich auf ein menschenzentriertes Design, das den Bewohner in den Mittelpunkt stellt. Sind Sie der Meinung, dass dieses Gebäude die künstlerische Vision und die Bedürfnisse einer Familie wirkungsvoll in Einklang bringt? Der fehlende Stauraum und die Fülle an Glas lassen es für den Alltag ziemlich unpraktisch erscheinen. Viele Architekten legen Wert auf die äußere Silhouette, um Auszeichnungen von internationalen Design-Komitees zu gewinnen. Wir müssen die nächste Generation von Designern dazu ermutigen, den Anforderungen ihrer Kunden genauer zuzuhören. Nachhaltige Architektur entwickelt sich zunehmend zu einem obligatorischen Standard und nicht mehr nur zu einer Nischenpräferenz. Das ist eine positive Entwicklung, die dem dringenden Bedarf an Umweltverantwortung im Bauwesen Rechnung trägt. Ich werde für die nächste Ausgabe der Architekturzeitschrift eine Rezension dieses Gebäudes schreiben. Bitte betonen Sie, wie wichtig es ist, Räume zu schaffen, die das Wohlbefinden der Bewohner fördern. Ich möchte auch auf die innovative Verwendung von recyceltem Stahl in der Primärintrakonstruktion hinweisen. Ich freue mich darauf, Ihre Analyse zu lesen, da Ihre Kritiken stets sehr gründlich und fair sind.
Es ist wichtig, einen Dialog zu fördern, der die Branche in Richtung durchdachterer und integrativerer Designs bewegt. Lassen Sie uns um das Grundstück herumgehen, um die Einbindung des Gartens zu betrachten. Ich bin gespannt, ob die Landschaftsgestaltung der gleichen avantgardistischen Philosophie folgt wie das Haus. Lektion 13. Auf dem Laufenden bleiben. Ich habe festgestellt, dass diese neue Software den Zeitaufwand für administrative Aufgaben erheblich reduziert. Dann wirst du es jedem. Lass mich wissen, was du davon hältst, nachdem du es eine Woche lang benutzt hast. Ich bin besonders an der Funktion zur automatisierten Terminplanung interessiert, die sich in unseren Hauptkalender integrieren lässt. Selbstverständlich halte ich Sie über meine Erfahrungen auf dem Laufenden. Ich wünsche Ihnen einen schönen Arbeitstag. Vielen Dank. Ich hoffe, es hilft Ihnen, Ihre anstehenden Projektfristen effektiver zu managen. Derzeit liegt der Fokus verstärkt auf konzentriertem Arbeiten und der Minimierung digitaler Ablenkungen im Büro. Manche empfinden den Hype um diese neuen Produktivitätstools mitunter als etwas überwältigend. Es ist umstritten, ob die ständige Überwachung des eigenen Fortschritts die wahre Kreativität tatsächlich steigert. Ich glaube, dass ein ausgewogenes Verhältnis zwischen strukturierten Aufgaben und kreativer Freiheit für unsere Abteilung unerlässlich ist. Ich werde mit dem Einrichtungsprozess beginnen, sobald ich an meinen Arbeitsplatz zurückkehre. Sollten Sie auf technische Schwierigkeiten stoßen, zögern Sie bitte nicht, mich um Hilfe zu bitten. Ich weiß Ihre Hilfe zu schätzen, da ich mit neuen digitalen Plattformen nicht immer sehr vertraut bin. Die Benutzeroberfläche ist bemerkenswert intuitiv, daher bin ich mir sicher, dass Sie sie schnell beherrschen werden. Ich werde Ihnen eine kurze Nachricht über das interne Schatzsystem senden, sobald ich meine Aufgaben kategorisiert habe. Ausgezeichnet. Ich bin gespannt, ob es auch unsere allgemeine Teamzusammenarbeit verbessert. Ich hoffe es, denn wir haben mehrere komplexe Projekte, die eine sehr präzise Koordination erfordern. Ich stimme zu. Jedes Werkzeug, das unsere Ziele verdeutlicht, ist eine wertvolle Ergänzung unseres Arbeitsablaufs. Ich muss jetzt an meinen Schreibtisch zurückkehren, um mich auf das Treffen mit dem Regionaldirektor vorzubereiten. Wir sehen uns pünktlich um 3 Uhr im Konferenzraum zur Präsentation. Lektion 14. Strategisches Treffen. Unsere erste Brainstorming-Sitzung hat uns viele innovative Ideen für das neue Produkt geliefert. Lasst uns noch vor Ende der Woche ein Treffen vereinbaren, um diese Strategien im Detail zu besprechen. Das ist ein sinnvoller Vorschlag. Wir müssen jedem Teammitglied konkrete Verantwortlichkeiten zuweisen. Gibt es eine gängige Projektmanagementmethode, die Sie bevorzugen würden? Ich bin der Ansicht, dass das agile Framework für ein Projekt dieser Komplexität am effektivsten ist. Manche Kritiker sehen den Hype um moderne Managementstile als ein kontroverses Thema. Auch wenn es keine Universallösung darstellt, fördert es doch die Flexibilität, die wir in einem volatilen Markt benötigen. Ich werde die Verfügbarkeit des Konferenzraums für Donnerstagvormittag um 10 Uhr prüfen. Bitte laden Sie auch die Leiter der Marketing- und Forschungsabteilung zu der Sitzung ein. Ich werde dafür sorgen, dass jeder die vorläufigen Datenberichte 24 Stunden im Voraus erhält. Wir müssen darauf vorbereitet sein, unsere Budgetanträge mit klaren und logischen Beweisen zu untermauern. Ich bin zuversichtlich, dass unsere prognostizierte Kapitalrendite den Vorstand zufriedenstellen wird. Sollten wir Ihrer Meinung nach auch einen Vertreter des Kundenservice-Teams einbeziehen? Ihre Einblicke in die Verbraucherpräferenzen wären für die Verfeinerung unserer endgültigen Botschaft von unschätzbarem Wert. Ich werde Sie in die Guestliste aufnehmen, um sicherzustellen, dass wir eine umfassende Perspektive haben.
Ich freue mich auf eine sehr produktive und zielgerichtete Diskussion am Donnerstag. Ich werde die Hauptpräsentationsfolien vorbereiten und sie Ihnen zur Rückmeldung zukommen lassen. Vielen Dank, John. Ihre Führungsrolle bei diesem Projekt war für das Team von großem Einfluss. Es ist eine gemeinschaftliche Anstrengung und ich schätze die einzigartigen Beiträge jedes beteiligten Fachmanns. Lektion 15. Langfristige Motivation. Vielen Menschen fällt es schwer, ihre Trainingsroutine beizubehalten, sobald die anfängliche Begeisterung nachlässt. Um langfristig motiviert zu bleiben, muss man sich realistische Ziele setzen, den Fortschritt verfolgen und die Routine variieren. Ich finde, dass das Festhalten meiner täglichen Aktivitäten in einem Tagebuch ein großes Erfolgserlebnis vermittelt. Es besteht ein wachsendes Interesse daran, Fitness zu gamifizieren, um den Prozess ansprechender und unterhaltsamer zu gestalten. Manche empfinden den Hype um teure Fitness-Tracker als ein kontroverses Thema. Technologie ist zwar hilfreich, der wichtigste Faktor ist jedoch konsequente Selbstdisziplin. Glauben Sie, dass die Teilnahme an einer Gemeinschaft oder einem Gruppenkurs die Erfolgswahrscheinlichkeit erhöht? Soziale Unterstützung ist unerlässlich. Es ist viel einfacher, engagiert zu bleiben, wenn andere einen ermutigen. Ich habe festgestellt, dass sich meine Leistung verbessert, wenn ich mich auf einen bestimmten Wettkampf vorbereiten muss. Das Training für einen Marathon oder einen lokalen Triathlon kann ein sehr klares Zielbewusstsein vermitteln. Ich werde nächsten Monat ein neues Krafttrainingsprogramm beginnen, um meine aktuellen körperlichen Grenzen auszutesten. Sie sollten Ihrer Erholungszeit auch Priorität einräumen, um Verletzungen und mentaler Erschöpfung vorzubeugen. Das ist ein sehr wichtiger Punkt. Ernährung und Schlaf sind genauso wichtig wie das Training selbst. Ich konzentriere mich momentan darauf, meine Flexibilität durch tägliche Yoga- und Dehnungsübungen zu verbessern. Ich habe beobachtet, dass viele Sportler ihre Flexibilität vernachlässigen, bis sie einen körperlichen Rückschlag erleiden. Ich bevorzuge es, proaktiv zu sein und einen ausgewogenen Ansatz für mein körperliches Wohlbefinden zu verfolgen. Ihr Engagement für einen ganzheitlichen Lebensstil ist wirklich bewundernswert und sehr inspirierend. Ich hoffe, dieses Aktivitätsniveau bis ins hohe Alter beibehalten zu können. Mit solch einer durchdachten und disziplinierten Herangehensweise bin ich sicher, dass Sie dieses Ziel erreichen werden. Lektion 16. Gesundheitliche Bedenken. Die kulturelle Betonung eines bestimmten Körpertyps hat für viele Menschen einen erheblichen Druck erzeugt. Eine rasche Gewichtszunahme ist besorgniserregend, aber es ist auch sehr ungesund, die Nährstoffzufuhr übermäßig einzuschränken. Leider legen manche Frauen mehr Wert auf ihr Aussehen als auf ihre tatsächliche körperliche Gesundheit. Es gibt eine zunehmende Bewegung hin zu Body Positivity, die diese engen Schönheitsideale in Frage stellen will. Es handelt sich um ein kontroverses Thema, da einige argumentieren, dass es unbeabsichtigt zur Normalisierung von Fettleibigkeit beitragen könnte. Der Fokus sollte auf Gesundheit und Vitalität liegen, anstatt einem schwankenden ästhetischen Trend zu folgen. Und sogenannte Modediäten, die sofortige Ergebnisse versprechen, aber nicht durchzuhalten sind, wird viel Aufhebens gemacht. Solche Diäten können oft zu einem Ungleichgewicht im Stoffwechsel und einem negativen Verhältnis zum Essen führen. Wir müssen unsere Kunden über die Bedeutung einer ausgewogenen Zufuhr von Makro- und Mikronährstoffen aufklären. Ich entwickle einen Workshop, der sich auf achtsames Essen und die Wahrnehmung innerer Hungersignale konzentriert. Das ist ein wesentlich nachhaltigerer Ansatz als die ständige Überwachung der Kalorienzufuhr. Glauben Sie, dass soziale Medien das Problem der Unzufriedenheit mit dem eigenen Körper unter Teenagern verschärft haben?
Die ständige Konfrontation mit bearbeiteten Bildern hat zweifellos unrealistische Erwartungen bei vielen jungen Menschen geweckt. Wir sollten uns für mehr Transparenz beim Einsatz von Filtern und digitalen Bildbearbeitungen einsetzen. Das wäre ein sehr positiver Schritt hin zu einem ehrlicheren und gesünderen sozialen Umfeld. Ich beabsichtige, meine Forschungsergebnisse zu diesem Thema in der nächsten Ausgabe einer medizinischen Fachzeitschrift zu Ihr Beitrag veröffentlichen. auf diesem Gebiet ist unerlässlich, um diese tiefgreifenden gesellschaftlichen Probleme anzugehen. Ich hoffe, dass unsere Arbeit dazu beitragen kann, dass Einzelpersonen ihrem langfristigen Wohlbefinden Vorrang vor kurzfristigen Trends einräumen. Ich bin überzeugt, dass ein wissenschaftlicherer und mitfühlenderer Ansatz unserer gesamten Gemeinschaft zugutekommen wird. Lektion 17. Historische Gebäude. Es ist wirklich bemerkenswert, dass die wichtigsten Teile dieses Gebäudes in den ersten Jahrzehnten des 20. Jahrhunderts errichtet wurden. Neben diesen beeindruckenden baulichen Grundlagen zeugen die ästhetischen Details von einem hohen Maß an handwerklichem Können aus jener Zeit. Viele Historiker argumentieren, dass solche Handwerkskunst in unserem modernen Zeitalter des rasanten Bauens verschwindet. Das ist eine umstrittene Meinung. Die Langlebigkeit dieser frühen Wolkenkratzer ist jedoch unbestreitbar. Um moderne Glasstürme wird viel Aufhebens gemacht, doch ihnen fehlt der Charakter dieser historischen Denkmäler. Glauben Sie, dass die Stadtverwaltung weiterhin Mittel für den Erhalt dieser Stätten bereitstellen wird? Es ist ein viel diskutiertes Thema in den Stadtratssitzungen, da die Stadterweiterung oft die historische Integrität bedroht. Ich habe den Eindruck, dass es bei den Renovierungsarbeiten im Inneren gelungen ist, den ursprünglichen Art Deco-Einfluss zu bewahren. Das war eine bewusste Entscheidung der Architekten, um das Erbe der Stadt zu würdigen. Ich möchte die Baupläne untersuchen, um die in jener Zeit verwendeten Lüftungssysteme zu verstehen. Ich habe den Zugang zum Archiv für unsere Recherchesitzung morgen Vormittag gesichert. Das sind hervorragende Neuigkeiten. Wir müssen jedes Detail für unsere bevorstehende Veröffentlichung dokumentieren. Wir werden auch die Sekundarstrukturen untersuchen, die in den 1930er Jahren hinzugefügt wurden. Der Übergang zwischen verschiedenen Architekturrichtungen innerhalb eines einzigen Komplexes ist faszinierend. Es bietet einen visuellen Einblick in die Geschichte der Prioritätensetzung unserer Gesellschaft für öffentliche Räume in der Vergangenheit. Ich hoffe, unsere Arbeit regt mehr Menschen dazu an, die Schönheit unserer Stadtgeschichte zu schätzen. Die Aufklärung der Öffentlichkeit ist der effektivste Weg, um sicherzustellen, dass diese Wahrzeichen auch in einem weiteren Jahrhundert erhalten bleiben. Ich bin bereit, mit den ersten Skizzen der Nordfassade zu beginnen. Lasst uns einen geeigneten Aussichtspunkt suchen, bevor das Sonnenlicht hinter dem Horizont zu verblassen beginnt. Lektion 18. Einzelhandelslogistik. Ich habe festgestellt, dass die Effizienz dieses Betriebs durch sein organisiertes Wagensystem deutlich gesteigert wird. Nachdem Sie Ihre Einkäufe in den Einkaufswagen gelegt haben, können Sie diesen, wenn Sie mit dem Einkaufen fertig sind, zum Auto schieben. Viele Kunden schätzen den Komfort, schwere Gegenstände ohne körperliche Anstrengung transportieren zu können. Es gibt eine aktuelle Debatte darüber, ob Geschäfte für die Nutzung dieser Einkaufswagen eine Kaution verlangen sollten. Es handelt sich um eine umstrittene Maßnahme, die das Zurücklassen von Einkaufswagen auf Fußgängerwegen verhindern soll. Ich glaube, es fördert die Eigenverantwortung, auch wenn manche argumentieren, es sei eine unnötige Unannehmlichkeit. Der automatisierte Kassensysteme hat auch die Art und Weise verändert, wie wir uns in den Regalen bewegen. In der Tat, dennoch bleibt der menschliche Faktor im Kundenservice ein wesentlicher Bestandteil des Kundenerlebnisses.
Sollen wir in den Laden gehen und die Zutaten für das Firmenessen heute Abend besorgen? Ich habe die Checkliste vorbereitet. Wir müssen den frischen Produkten und den importierten Käsesorten Priorität einräumen. Ich werde den Warenkorb bedienen, während Sie die spezifischen Marken auswählen, die unseren Qualitätsstandards entsprechen. Bitte achten Sie darauf, den Bogi nicht zu überladen, da wir die empfindlichen Gegenstände nicht beschädigen wollen. Ich werde die zerbrechlichen Waren während unseres Einkaufsbummels mit größter Sorgfalt behandeln. Sollten wir Ihrer Meinung nach die Selbstbedienungskioske nutzen und auf einen herkömmlichen Kassierer warten? Bei größeren Einkaufsmengen ist die Unterstützung durch eine professionelle Kassiererin in der Regel effizienter. Das ist eine vernünftige Schlussfolgerung. Sie bietet zudem die Möglichkeit für eine kurze soziale Interaktion. Sobald die Transaktion abgeschlossen ist, helfe ich Ihnen beim Beladen des Fahrzeugs. Vielen Dank, John. Ich weiß Ihre Hilfe bei diesen häuslichen Angelegenheiten zu schätzen. Es ist mir eine Freude, dafür zu sorgen, dass unsere Vorbereitungen für den Abend reibungslos verlaufen. Lektion 19. Spieleabend. Die Atmosphäre in dieser Arena ist elektrisierend, je näher der Spielbeginn rückt. Das Essen im Stadion ist überraschend lecker. Ich kann es kaum erwarten, dass unsere Mannschaft heute Abend gewinnt. Ich auch nicht. Lasst uns das Spiel genießen und hoffen, dass unsere Athleten ihre Höchstleistung erbringen. Um den neuen Kapitän und seine innovativen Defensivstrategien wird viel Aufhebens gemacht. Es war eine umstrittene Entscheidung, ihn so früh in der Wettkampfsaison zu befördern. Eine Trendanalyse deutet darauf hin, dass seine Führungsqualitäten die Teamstimmung bereits deutlich verbessert haben. Wenn Sie diese Dynamik beibehalten, werden Sie sich voraussichtlich für die internationalen Meisterschaften qualifizieren. Glauben Sie, dass die gegnerische Mannschaft die Ausdauer besitzt, unseren Offensivmanövern standzuhalten? Ihre Geschichte lässt vermuten, dass Sie widerstandsfähig sind, aber unsere aktuelle Formation ist außergewöhnlich stark. Mir ist aufgefallen, dass die Fans immer lauter werden, je näher die Spieler dem Spielfeld kommen. Die Leidenschaft der Fans ist ein grundlegendes Element des Sporterlebnisses. Ich werde die letzten Spielmomente aufzeichnen, um sie morgen mit unseren Kollegen zu teilen. Bitte achten Sie darauf, dass Ihr Gerät Sie nicht vom Live-Geschehen auf dem Spielfeld ablenkt. Ich werde das berücksichtigen. Ich möchte die Spannung des letzten Viertels voll und ganz erleben. Derzeit steht es unentschieden, was den Ausgang noch unvorhersehbarer und spannender macht. Ich hoffe, unser Starstürmer schafft es, vor dem Halbzeitpfiff noch ein Tor zu erzielen. Er besitzt die bemerkenswerte Fähigkeit, selbst in den dichtesten Abwehrreihen eine Lücke zu finden. Die Faszination von Live-Sportveranstaltungen ist mit dem Erlebnis, zu Hause eine Übertragung zu sehen, wirklich nicht zu vergleichen. Ich stimme zu, die kollektive Energie der Menge schafft eine einzigartige und unvergessliche Atmosphäre. Lektion 20. Wetterbedingungen. Es ist bedauerlich, dass unsere Wanderung durch einen so heftigen und unerwarteten Wolkenbruch unterbrochen wurde. Ich hoffe, dass wir bei unseren zukünftigen Reisen besseres Wetter vorfinden als heute. Der Wetterbericht sagte eine hohe Wahrscheinlichkeit für Sonnenschein voraus, was ziemlich frustrierend ist. Es gibt eine viel diskutierte Diskussion über die zunehmende Unvorhersehbarkeit saisonaler Wettermuster. Es handelt sich um ein kontroverses Thema, aber viele Wissenschaftler führen diese Veränderungen auf globale Klimaveränderungen zurück. Der Hilfe um den Ökotourismus übersieht oft die Herausforderungen, die sich aus diesen instabilen Bedingungen ergeben. Für unsere nächste Reise in die Berge müssen wir uns besser mit wasserdichter Ausrüstung ausrüsten.
Ich stimme zu, mein aktuelles Schuhwerk ist nicht dafür ausgelegt, solch großen Mengen Schlamm standzuhalten. Ich werde mich über einen zuverlässigeren Wettervorhersagedienst informieren, bevor wir unsere Abreise im Herbst planen. Meinst du, wir sollten unseren Besuch in der Küstenregion auf das Frühjahr verschieben? Das wäre eine kluge Entscheidung, um sicherzustellen, dass wir die Aktivitäten im Freien voll und ganz genießen können. Ich werde die Landschaft vermissen, aber ich ziehe es vor, trocken zu bleiben, während ich neue Orte erkunde. Resilienz ist eine notwendige Eigenschaft für jeden engagierten Reisenden, unabhängig von der Umgebung. Sie haben recht, zumindest ist es uns gelungen, trotz des Regens unseren Sinn für Humor zu bewahren. Eine positive Einstellung ist der beste Schutz gegen die Unannehmlichkeiten der Natur. Hoffen wir, dass der Bus bald kommt, damit wir in die Geborgenheit unserer Häuser zurückkehren können. Ich kann die Scheinwerfer aus der fernen Nähe kommen sehen. Wir werden bald zu Hause sein. Ich freue mich auf ein warmes Getränk und einen gemütlichen Abend fernab vom Wind. Das wird ein wohlverdienter Abschluss eines sehr anspruchsvollen und unvergesslichen Wochenendes sein. Lektion 21 Körperbau. Ich habe festgestellt, dass ein regelmäßiges Gewichtheben der effektivste Weg ist, die Kraft zu steigern. Es wird Ihren Stoffwechsel mit Sicherheit ankurbeln und Ihre Figur auf eine sehr positive Weise formen. Ich habe auch versucht, mich gesünder zu ernähren, indem ich mehr mageres Eiweiß und frisches Gemüse in meinen Speiseplan aufgenommen habe. Um die Keto-Diät wird viel Aufhebens gemacht, aber viele finden es schwierig, sie langfristig durchzuhalten. Es handelt sich um einen umstrittenen Ernährungsansatz, der eine sehr strikte Einhaltung bestimmter Makronährstoffe erfordert. Eine immer beliebter werdende Philosophie besagt, dass intuitives Essen dem allgemeinen Wohlbefinden zuträglicher ist. Sind Sie der Meinung, dass hochintensives Intervalltraining dem traditionellen Ausdauertraining überlegen ist? Es ist sehr effizient beim Kalorienverbrennen, belastet aber die Gelenke erheblich. Ich bevorzuge einen ausgewogenen Ansatz, der Herz-Kreislauf-Gesundheit mit Muskelausdauer verbindet. Das ist eine sinnvolle Strategie, um ein langes Leben zu gewährleisten und körperliche Erschöpfung zu verhindern. Ich werde einen professionellen Trainer konsultieren, um meine Technik beim Kreuzheben zu verfeinern. Es ist unerlässlich, auf die korrekte Ausführung der Übungen zu achten, um mögliche Verletzungen während des Trainings zu vermeiden. Ich interessiere mich auch für die psychologischen Vorteile regelmäßiger körperlicher Aktivität. Es ist bekannt, dass körperliche Aktivität Stress reduziert und die kognitive Leistungsfähigkeit im beruflichen Umfeld verbessert. Ich habe festgestellt, dass ich nach dem Training in meinen Nachmittagsbesprechungen deutlich produktiver bin. Die Freisetzung von Endorphinen sorgt für einen natürlichen Energieschub, der mehrere Stunden anhält. Lasst uns einen Zeitplan von 4 Sitzungen pro Woche vereinbaren, um unsere bisherigen Fortschritte beizubehalten. Ich werde Sie an dieser Zusage messen, wenn Sie mir dasselbe versprechen. Das ist ein Schnäppchen. Gegenseitige Unterstützung ist die Grundlage jeder erfolgreichen Fitnessreise. Lektion 22 Öffentliche Anhörung. Der vorläufige Bericht zum Stadterneuerungsprojekt wurde nun endlich der Öffentlichkeit zugänglich gemacht. Mit anderen Worten, das Projekt hat sowohl bei den Anwohnern als auch bei den Interessengruppen gemischte Reaktionen hervorgerufen. Ein weiterer Hinweis auf die Wirksamkeit der Dublin-Untersuchung sind diese Finanzprüfungen. Es herrscht die weit verbreitete Ansicht vor, dass das Bucket von den Hauptauftragnehmern schlecht verwaltet wurde. Es handelt sich um ein kontroverses Thema, da einige argumentieren, dass die Verzögerungen durch unvorhergesehene geologische Probleme verursacht wurden.
Der Höbe um den ursprünglichen Vorschlag führte zu unrealistischen Erwartungen hinsichtlich des Fertigstellungstermins. Wir müssen sicherstellen, dass die Ergebnisse dieser Untersuchung zu sinnvollen Strukturreformen führen. Glauben Sie, dass die für die Aufsicht verantwortlichen Beamten mit formellen Konsequenzen rechnen müssen? Der Ausschuss wird eine umfassende Überprüfung aller derzeitigen Verwaltungsprotokolle empfehlen. Ich bin besorgt darüber, dass die Öffentlichkeit das Vertrauen in die Fähigkeit des Gemeinderats verloren hat, solche Aufgaben zu bewältigen. Nur Transparenz kann das Vertrauen innerhalb der lokalen Gemeinschaft wiederherstellen. Ich werde heute Nachmittag eine Zusammenfassung der wichtigsten Fehler für die Pressemitteilung vorbereiten. Bitte bewahren Sie einen neutralen und objektiven Ton, um weitere aufhetzende Spekulationen zu vermeiden. Ich werde mich ausschließlich auf die Daten konzentrieren, die die unabhängigen Wirtschaftsprüfer in ihrem Bericht bereitgestellt haben. Wir müssen uns auch mit den Umweltauswirkungen auseinandersetzen, die in der Anfangsphase vernachlässigt wurden. Das ist ein gravierendes Versäumnis, das von den Stadtplanern umgehend behoben werden muss. Ich hoffe, unsere Empfehlungen werden ohne weitere politische Einmischung oder Verzögerung angenommen. Ich setze mich dafür ein, dass diese Untersuchung zu einer besseren Zukunft für unser urbanes Umfeld führt. Ihr Engagement für Integrität im öffentlichen Dienst ist genau das, was dieser Ausschuss zum jetzigen Zeitpunkt benötigt. Lektion 23: Familienbande. Die beiden Kinder auf dem Foto ähneln einander auffallend. Sie sind nicht nur Bruder und Schwester, sondern auch Zwillinge, die eine sehr enge Bindung verbindet. Ihre Mutter brachte sie nur wenige Jahre vor der Entstehung dieses Porträts zur Welt. In Genealogiekreisen wird viel Aufhebens um die Identifizierung längst verschollener Verwandter mithilfe digitaler Archive gemacht. Für manche, die ihre Privatsphäre höher schätzen als ihre Familiengeschichte, ist dies eine umstrittene Praxis. Ein aktueller Trend ist die Nutzung von DNA-Tests, um unbekannte Zweige des Stammbaums zu entdecken. Ich finde, dass die physischen Artefakte, wie diese Briefe und Fotos, eine persönlichere Verbindung herstellen. Wissen Sie, was aus den Zwillingen wurde, nachdem sie erwachsen geworden waren und das Anwesen verlassen hatten? Der Junge wurde Kaufmann in Westindien, während das Mädchen als Schriftstellerin in der Stadt blieb. Es ist faszinierend, wie Geschwister in ihrem Berufsleben so unterschiedliche Wege einschlagen können. Ihre gemeinsame Erziehung bildete eine solide Grundlage, unabhängig von ihren individuellen Entscheidungen. Ich werde diese Bilder einscannen, damit wir sie mit unseren Cousins in Australien teilen können. Bitte behandeln Sie das empfindliche Papier vorsichtig, da es im Laufe der Jahrzehnte recht brüchig geworden ist. Ich werde den Flachbettscanner verwenden, um sicherzustellen, dass die Originaldokumente nicht beschädigt werden. Wir sollten außerdem zu jeder Person eine kurze Beschreibung verfassen, die den digitalen Dateien beigefügt wird. Das wird für zukünftige Generationen, die mehr über ihr kulturelles Erbe erfahren möchten, sehr hilfreich sein. Die Bewahrung unserer Familiengeschichte ist eine wichtige Aufgabe, die das Leben derer ehrt, die vor uns da waren. Ich bin dankbar, dass es uns gelungen ist, diese Aufzeichnungen in einem so hervorragenden Zustand zu erhalten. Es ist ein Zeugnis für den Respekt unserer Familie vor Traditionen und dem Lauf der Zeit. Lektion 24: Seefahrtsgeschichte. Dieses Schiff spielte eine bedeutende Rolle in der Marinegeschichte des britischen Empires. Ich glaube, dies war das Schiff, das im späten 18. Jahrhundert in die westindischen Inseln reiste. Kapitän der Bounty war William Blick, ein Veteran vieler gefahrvoller Reisen rund um den Globus. Seine Mannschaft setzte sich aus erfahrenen Seeleuten und jungen Männern auf der Suche nach Abenteuern zusammen.
Um die berühmte Meuterei, die sich während ihrer Rückreise ereignete, wird viel Aufhebens gemacht. Es bleibt ein umstrittenes Ereignis unter Historikern, die über die wahren Ursachen der Rebellion debattieren. Eine gängige Theorie besagt, dass die harte Disziplin jener Zeit der Hauptauslöser war. Die filmischen Darstellungen dieser Ereignisse legen oft mehr Wert auf Dramatik als auf historische Genauigkeit. Glauben Sie, dass moderne maritime Technologien die mit der Seefahrt verbundenen Risiken beseitigt haben? Auch wenn es deutlich sicherer ist, bleibt die unberechenbare Kraft des Meeres eine gewaltige Herausforderung. Ich finde die Navigationsinstrumente jener Zeit für ihre Zeit bemerkenswert ausgefeilt. Es ist beeindruckend, wie Sie es geschafft haben, Ihre Position nur anhand der Sterne und eines Sextanten zu berechnen. Ich werde heute Abend einen Vortrag über die Entwicklung der Schiffbautechniken besuchen. Bitte machen Sie sich detaillierte Notizen, da ich daran interessiert bin, wie die Rumpfkonstruktionen verbessert wurden. Ich werde mich auch nach den konkreten Rationen und Lebensbedingungen der Seeleute an Bord erkundigen. Das wird ein umfassenderes Verständnis der Härten ermöglichen, die sie täglich ertragen mussten. Es ist wichtig, die menschlichen Schicksale hinter diesen großen historischen Expeditionen nicht zu vergessen. Mich fasziniert die Widerstandstätigkeit, die nötig ist, um monatelang von Zuhause und Familie getrennt zu sein. In der Tat erforderte das Zeitalter der Entdeckungen ein außergewöhnliches Maß an Mut und Standhaftigkeit. Lektion 25: Wie wir einkaufen. Wir müssen unsere Zeit strategisch einteilen, wenn wir alle unsere Besorgungen erledigen wollen, bevor die Geschäfte schließen. Selbstverständlich werde ich das bei der Auswahl der Boutiquen, die ich heute Nachmittag besuchen möchte, berücksichtigen. Das ist klug. Wie wäre es, wenn wir zuerst die neuen Büromöbel einkaufen gehen? Um die ergonomischen Stühle, die kürzlich in der diesigen Zeitschrift vorgestellt wurden, wird viel Aufhebens gemacht. Für manche ist es eine umstrittene Investition, da sie deutlich teurer sind als Standardmodelle. Eine aktuelle Studie legt nahe, dass die Produktivität der Mitarbeiter steigt, wenn sie sich an ihrem Arbeitsplatz wohlfühlen. Ich bin der Ansicht, dass Qualität bei der Auswahl von professioneller Ausrüstung für den langfristigen Einsatz immer oberste Priorität haben sollte. Ich werde auch nach einem neuen Satz Briefpapier für die Assistant in der Geschäftsleitung suchen. Bitte stellen Sie sicher, dass die Papierqualität für formelle Geschäftskorrespondenz geeignet ist. Ich werde einen klassischen Elfenbeinton mit dezenter Textur für ein elegantes Erscheinungsbild wählen. Sollten wir Ihrer Meinung nach auch den Bereich für neue Technologien nach aktualisierten Tablets durchsuchen? Es wäre von Vorteil zu prüfen, ob die neuesten Modelle eine bessere Integration mit unserer Software bieten. Wir sollten auch die Preise im unabhängigen Elektronikgeschäft gegenüber vergleichen. Das ist ein vernünftiger Ansatz, um sicherzustellen, dass wir den bestmöglichen Gegenwert für unser Booklet erhalten. Ich kümmere mich um die schweren Gegenstände, während Sie die Liefertermine mit den Mitarbeitern abstimmen. Ich schätze Ihre Mitarbeit. Dadurch lassen sich diese Aufgaben viel leichter bewältigen und effizienter erledigen. Wenn wir fertig sind, können wir im Bistro im obersten Stockwerk eine kleine Mahlzeit genießen. Das klingt nach einer hervorragenden Belohnung für unsere harte Arbeit und die erfolgreichen Übernahmen. Kommen wir nun zur ersten Abteilung und beginnen wir unverzüglich mit unserem Auswahlverfahren.